Hallo, heute gibt es mal einen Summer-Look von mir, denn das hatten sich einige gewünscht und bei diesem Look muss ich sagen, finde ich den Ombre-Effekt wirklich so, so schön, denn der definiert die Augen, ohne irgendwie zu aufdringlich zu sein, aber gleichzeitig hat man irgendwie diesen Klecks Farbe. Und ja, hier hatte ich noch nasse Haare, denn ich war gerade duschen, also nicht wundern. Und da ich aber nicht gut schminken kann, wenn ich meine Haare im Gesicht habe, mache ich mir immer als erstes einen Zopf. Und was ich noch immer mache, ist, ich creme mir immer, egal was ist, mein Gesicht vorher ein, bevor ich mich schminke und immer mit meiner Feuchtigkeitspflege. Um meine Augenschatten irgendwie zu verdecken, benutze ich meinen Collection 2000 Concealer und trage den auf alle Augenringe auf, sowie auch auf kleine Unebenheiten, die man wieder verdecken möchte. Und dann tupfe ich das einfach vorsichtig in meine Haut ein. Und als nächstes benutze ich meinen Manhattan Clear Face Powder in der Farbe 77 Natural und trage das einfach mit einem fluffigen Ebeline Pinsel auf, um meine Haut etwas ebenmäßiger erscheinen zu lassen. Dann müssen auch immer die Augenbrauen bei mir dran glauben und dazu benutze ich meinen Essence Augenbrauenstift für Blondinen und ziehe damit einfach meine Augenbrauen nach, um sie etwas zu definieren und auszufüllen. Weiter geht's mit meiner Urban Decay Primer Potion. Die war in meiner Naked Palette dabei und die trage ich einfach in einer dünnen Schicht auf meine Augenlider auf, um diese optimal für das weitere Make-up vorzubereiten. So, als nächstes trage ich dann auf mein bewegliches Lid diesen wunderschönen Lidschatten auf. Der ist von P2 und ist die Farbe 070 Crazy Coral und den verblende ich, aber irgendwie habe ich das vergessen zu filmen. Und ja, außerdem benutze ich diesen mintfarbenen Kajalstift und den trage ich einfach wie ein Eyeliner auf, allerdings nur im ersten Drittel. Dann benutze ich diesen dunkelgrünen Maybelline Kajal, ich glaube den gibt es nicht mehr, und trage den einfach im äußeren Drittel des Augenlides auf. Das gleiche mache ich auch unter meinem Auge, also wieder den dunkelgrünen Kajal im äußeren ein Drittel auftragen und den mintfarbenen in den ersten zwei Dritteln. Dann tusche ich mir natürlich auch die Wimpern, aber dazu biege ich sie als erstes und hier benutze ich meine P2 Wimpernzange, die mal aus einer LE war. Und danach tusche ich mir die Wimpern mit der Maybelline Falsche Wimpern Effekt Mascara immer in wasserfest. Im Sommer darf der Bronzer natürlich nie fehlen. Dazu benutze ich also meinen Essence Bronzer und den trage ich einfach in einer 3-Form auf mein Gesicht auf und verblende es sehr, sehr gut, damit keine hässlichen Ränder entstehen. Dann benutze ich noch meinen neuen Highlighter aus der Essence LA Take It to Paradise und den trage ich einfach auf meine Wangenknochen auf und auf meine Nase und etwas über meine Lippen. Als letztes benutze ich dann nur noch meinen Maybelline Baby Lips, um meine Lippen zu pflegen und sie etwas glänzender erscheinen zu lassen.
Und ja, dann mache ich einfach nur noch meinen Zopf auf und voilà, fertig ist der Look. Und ich finde diesen Ombre-Effekt wirklich sehr schön. Schreibt mir, ob er euch gefallen hat und ob ihr es nachmacht. Und dann würde ich mich freuen, wenn wir uns beim nächsten Mal wiedersehen. Und ja, dann ciao!